Number 2791972. Please get ready for the raffle. Bediener die Maschine. Bediener die Maschine. Bediener. Bediene die Maschine. Denn sie sind bei uns hier nur auf Verdacht und Vorbehalt. Und ob sie etwas bekommen, liegt nicht in unserer Gewalt. Bediene die Maschine. Bediene die Maschine. Bitte ziehen Sie eine Nummer und befüllen Sie dieses Formular. Wenn alles rechtens ist, sind Sie vielleicht morgen schon unser neuer Star. Doch all unsere Informationen sind selbstverständlich ohne Gewähr. Und nur zur Erinnerung sagen Sie immer schön Danke und Bitte sehr. Weiters vergessen Sie nicht, Ihren Selbstbehalt zu begleichen, sonst müssen wir leider sämtliche Leistungen streichen. Denn Sie kennen Ihren Status selbst gut genug, auf Vorbehalt und Verdacht. Bediene die Maschine. Bediene die Maschine. Bediene die Maschine. Bediene. Bediene die Maschine. Bediene die Maschine. Bist denn du deppert? Bist du gelähmt? Bist denn du deppert? Ja, bist du paniert? Bist denn du deppert? Ja, bist du gelähmt? Bist denn du deppert? Ja, fast schon verschiert. Thank you, number 2791972. If your number comes up, we'll give you a call.